Mein Hoffnungsvoller Feld, dem ich ja selbst verwandt und angeworen bin, komm und erfasse meine Hand und höre mein getreues Rateln, das dir der Väter Ruhm und Taten im Spiegel vor die Augen stellt. Ich fasse dich und fühle schon die folgbare und mir geweihte Jugend. Du bist mein echter Sohn, ich deine Zeigerin, die Tugend.